Hallöchen, liebe Störenfried-Freunde und glühende Verehrer in Reihen der Enten. Dies ist eine Botschaft, die sich nur an einen ganz speziellen Zuhörer dieses Kanals richtet und seine Freunde werden es ihm sicher mitteilen. Mein lieber Rüdiger, ich habe selten jemanden gesehen, der so dermaßen ahnungslos ist wie du. Du gackerst da in deinem Chat rum. Ich habe mir heute mal ein paar von deinen Sprachnachrichten anhören dürfen. Du hast von nix eine Ahnung, von absolut nix. Aber du tust, als bist du der große Zampano. Redest von Satanisten, von Leuten vom Geheimdienst. Mein Gott, Alter, in deiner Angst möchte ich nicht leben müssen. Das muss furchtbar sein, die Hölle, in der du wohnst. Aber es ist nicht mein Job, dich zu retten. Du wirst einige lustige Dinge über mich rausfinden. Ganz sicher. Das werden dir schon ein paar Leute erzählen. Dabei kennen wir uns doch, Rüdiger. Weißt du nicht mehr? Du hast mir schon die Flosse geschüttelt. Nein, das weißt du nicht. Natürlich weißt du das nicht, weil das außerhalb deines Heiligenschein-Fokus liegt. Der Ich bin Rüdiger, der Mittelpunkt der Welt bedeutet, was sind das schon andere Leute? Du ahnst es nicht mal, wenn es sich nähert. Und das finde ich richtig putzig. Das macht richtig Spaß. Was nun das Symbol angeht, das ich verwende, da bist du auch völlig ahnungslos. Das ist total klar. Du bist nicht in der Lage, Google zu benutzen, du bist nicht in der Lage, das Internet zu benutzen. Aber du hast für all die schönen Menschen da draußen die Lösung parat. Finde ich auch total super. Du weißt sehr wohl, wer ich bin. Vielleicht hast du es nur vergessen oder keine Lust, deinen Leuten zu erzählen. Spielt doch keine Rolle. Fakt ist, ich bin nicht das, was du erwartest. Nein, ich bin kein Gamer. Ich bin auch kein 1500 € Verfassungsschutzstatist. Ich bin einfach nur jemand, der die Schnauze voll hat von solchen Rattenfängern, wie du einer bist. Du führst die Leute in die Irre, versuchst ihnen das Geld aus der Tasche zu ziehen mit deinem Gelaber und einem Heilsversprechen von einem Reich. Und damit muss mal Schluss sein. Und zwar ein für alle Mal. Und bevor du, wie du gerade heute so hübsch formuliert hast, die Welt verbrennen wirst, werden Leute wie ich es sein, die dir den Teppich unter den Füßen wegziehen. Aber das wirst du erleben. Wir werden sehen. In diesem Sinne, wohl an denn.